Damit eben da später irgendwann auch in der Schweiz sich langsam das einfangen tut. Ah. Ja, bei der Weißt du, Schweiz wird's aber eher wir haben ja- albanisch. Nein, wir haben ja schon da angefangen, sogar Albaner sagen Para Para. Ja, das stimmt. Aber Und das. Moruk. Weißt du, jeder Jugendliche, egal wo du gehst, da in der Schweiz, sagt Moruk. Sie sagen das nicht auf Albanisch, sie sagen das auf Türkisch. Die haben also schon unsere Wurzeln eingeschlagen. Oh, ich schwöre, wehe, ich habe jetzt noch gewartet, bis alle da sind. Ja, und damit würde ich sagen, herzlich willkommen bei einem neuen Stream von GTA 5 mit mir, dem Green Jay. Und mit dabei haben wir noch den Murat und den Schein mit ganz tollen Themen. Und ja, wir legen da mal los mit der Psychomap. Psychomap passt gerade zu mir. Also die beiden sind bei Dauntless beschäftigt, ich bin da allein am Fahren. Also nur, dass ihr euch da nicht wundert. Warte jetzt. Wenn du Shareplay machst, kann ich dann mit dir zusammen spielen? Sollte ich. Sollte ich. Wenn ich mich nicht falsch entsinne, warte, ich könnte. Aber Mach kann ich nebenbei auch noch streamen? Warte, eben das wollte ich gerade schauen, was so eigentlich Schare. Nein, streamen kann ich dann nicht. Nein. Scheiße. Aber ich kann die Videos aufnehmen. Ja, eben, Ja, Videos aber aufnehmen. das ist ja fast streamen, Alter, und nicht Dingsle. Ich meine, wie wir mir dann alle auf die Eier gehen, ich kann es mir richtig vorstellen. Ja, vor Keiner allem von habe ich euch eigentlich Arschlöcher keinen sagt Bock, mir, wenn du das stundenlang Fortnite Videoaufnahmen abspeichern. Ja, das ist normal, mach ich auch nicht gern. Das machst du höchstens zu einem Bild machen oder so. Aber wenn das, oh shit, ist da nicht, ja voll. Also da schon einen Baum fällen. Also ich noch diese in der Fresse. Okay. Come on, come on. Ein Teil von dem brauche ich, glaube ich, oder? Na, wer? Ah. So. Jetzt Kleine- soll's klappen, oder? Ja, Mann. Ulan, ich fick, ah, zum Geiler Glück Shit. ist sie nicht. Yes. So, we did it und, oh, ich erinnere mich wieder an die Map, so ein Scheiß. Nö. Oh, was? Nein, come on, das wäre jetzt so geil gewesen, der einfach First Try. Oh. Oh, nee, ne? Tschüss. Ja, jetzt ist mir weg, die Scheiße. Nein, Digga, wirklich jetzt jeder GTA, du musst da mit uns go mitmachen kommen. Du musst mit uns go ragen kommen. Eben, das muss ich mal nachher da schauen, ob man streamen kann oder nicht. Nein, es geht wirklich nicht. Wir haben es schon probiert bei Dings, Ah, bei Lego Jurassic Park ist das gewesen. Ah, okay. Ja, meine lieben Zuschauer, die Aufnahmen, die werde ich dann auch noch bearbeiten und veröffentlichen, aber die sind im Moment gerade immer noch nur auf meiner PS gespeichert. Ja, die einzige andere Möglichkeit wäre, wenn du über Capture Card machen würdest und einen Laptop oder PC, wo für Streamen gedacht ist. Ja, ficki. Na voll, aber ich habe nicht mal einen Laptop. Also, Ja, eben. ja. Ist mir gerade eben in den Sinn gekommen, aber allein schon der. Ah, wie viel hat das Teil gekostet? Glaube ich, etwa knapp 3 Lappen. Der Capture Card selber. Naja. Das ist recht gut, die Laptops gibt. Gut, von denen kannst du ja auch ein bisschen günstigere nehmen, da musst du ja nicht gerade Topmodell nehmen, aber Und das ist ja nicht mal Topmodell, das ist, glaube ich, Mittelklasse gewesen. Ja. Weil ich habe mir irgendwann mal eine gekauft gehabt für irgendwie 100 Stutz, aber Nein, die ist jetzt halt uralt. Ja, eben. Das kommt dann ja auch noch drauf an. Das Capture Card. Ich weiß nicht, wie das Teil aussieht. Scheiße, Mann! Ah, ich bin einfach kacke in diesen Huren Wallride weg. Wallride. Danke! Wechsel. Ja, wie viel würde das kosten, wenn man sich GTA 5 holen würde jetzt? Einen kleinen Moment, ich schau schnell nach. Ah, ups, ich kann ja so da auf dem Handy schnell schauen. So. Also oder so im PS-Store ist es eh teurer als im Laden, aber. Ja, ich schaue gleich mal schnell noch im PS Store, nachher schaue ich dann im Internet. Weil sonst könnte ich auch beim Dings noch schauen. Beim MMO. Weil die haben da das Zeug auch ein bisschen billiger. Ja. Das war ein bisschen bescheuert, hä? Mhm. Ah, auf der P. Ah nein, warte, das ist. Wieso ist das für PS3? Hallo, geht's noch? Scheiße. Ja, also da steht jetzt komischerweise PS3 hinten dran, aber 22,90 kostet es. Ja, dann ist das für PS3 und nicht für PS4. Es ist so im PS Store drin, Bro. Die haben auch PS3 Games drin. Wo kann ich denn das wechseln? Wieso zeigt es mir Ja, PS3 auf dem an? Handy, auf dem Handy. Ah da, auf dem ich Handy. Idiot. Ja, ist schon Ja. gut, schon gut. Ich nehme an, da kostet es wahrscheinlich irgendwie gleich so um die 40, ja? Ja, etwa um die drei, weil auf dem Store ist es halt immer ein bisschen teurer. Also ich habe, was für ein Game? HD Collection von Devil May Cry, vom ersten bis zum dritten. Ah nein, jetzt gerade kostet es 17,90. Ja, wenn Hat es ich das irgendwelche Handy mal Add-ons oder so? Dann kauf es. Nichts, was du musst kaufen. Nur Geld, Also, so. ja, voll. Alles- Wenn du Geld kaufen kannst, nur. Aber das Alles gratis Add-ons sozusagen. Ja, und die laden es auch Dann gerade könnten wir direkt mal- runter. Könnten wir Also mal eins kannst du dann noch runterladen, das ist da das GTA Online Criminal Enterprise Starter Pack heißt das. Dort kommst du dann direkt gratis so Dings über, Voll wie Sachen. heißt das? Deine sexy Waffe. Oder wenn du so fliegst, so bumm. Ja, nein, die Die musst du dir Stücke so holen. geil. Also die musst du im Ammu-Nation holen. Aber nein, du kommst dort Was muss dann ich holen? Wo holen? im Waffenladen. Ah, okay. Dort kommst du dann so Sachen wie zum Beispiel das Büro kommst du über, ein Dings kommst du über, ein Töff-Club und ein Bunker. Kommst du alles gratis über. Also sozusagen, ja, Starterpaket. Genau. Found it, nice. Sender nice. Found it. Ja, geil, ist das gerade runtergesetzt. Sonst hätte es, glaube ich, irgendwie 39 Stutz gekostet oder so. So Ja, bin ich warte, nicht wie lange schlecht ist das gewesen da mit 40. runtergesetzt? Hat die Boden kann ich holen. Aber auch nur weil es 17 Stutz ist, investiere ich für dich, Brudi. Es ist 17,90, Brudi, geht das auch? Oh, 90 Rappen, die 90 Rappen gibst du mir. Ach so, Die du laufen noch. Scheiße. Okay, ja gut. Ja, okay, die gebe ich dir zurück. Das ist jetzt zu viel. 17 geht's. Nein, 7, nein, auf gar keinen Fall. Hey, 17, 90, Brudi, hey, hallo. Bis am 90 Rappen, das ist 25.07. gilt der Preis. Ja, das ist ja perfekt, genau dann, wenn das Geld kommt. Easy, easy läuft. Geil, geil, geil. Ausser es ist dann ein Sonntag, dann bin ich gefickt. Das kommt grad meistens erst am Montag. Bin jetzt erkältet. Ja, was? Der Ist ein Monat ist Donnerstag. am Freitag. Ist Donnerstag. 26. Ah, 25. Weißt du, auch nicht. Ja, nee, ah, der Dings, ja. Voll. Das, meinst du Auktion? Genau. Oh Gott, Entschuldigung. Ist no problemo, señor. Jetzt wenn wir morgen, nehme ich gerade hure Wunder, wie viel das Tag da ist. GTA 5. Sandra, what do you need now? Warte mal kurz, irgendjemand. Nein. Ah, ich muss ja nicht im Stream. Das ist jetzt, jetzt halten, ich mache halt. Nee. Das ist das Einzige, Ficke. was ich wieder Pinsel brauche. Nee, leider hat es vom PS4 Oh, da yes. in meinem Oben nicht drin. Ich bin A4 weg, please. Oben? Nein, ohne. Nein. Oh, Ficke. Oh, Mann. Scheiße. Was ist Brave? Ah, diese kleine hier, diese, ja. Neutrales Schädeljuwel zweimal. Okay, das machen wir dann nach Brave kurz. Oder ein bisschen später, zu zweit. Nein, das ist ein Flasher. Easy going. Ja, machen wir nachher. Ah, geil. Also, aber jetzt haben das alle gehört, der Jagus holt sich tatsächlich GTA. Und... Darf ich noch etwas fragen? Ja? Du brauchst ja zum Online-Gaming ja sozusagen nur das Hauptspiel. Ja. Okay. Also der Rest ist sonst halt einfach, du fängst halt einfach komplett bei Null an, so wie im Hauptspiel, wenn du online anfängst. Es sind eigentlich wie zwei Spiele in einem so. Ja, Ja, so aber online- zum Online zocken können brauchst du einfach das Hauptspiel. Ja, sonst gar nicht. Aber das habe ich gemeint. Voll. Ja, da beim Mediamarkt ist es 30 Stutz. PS4. Ja, das andere ist 17 Euro, 17. Und ich hole mir Und eh ist nicht mehr alles digital bei der digital. PS5. Genau. Einfach damit ich alles überholen kann. Weil wenn dann ihr Downgrade-System nicht funktioniert, geht. Oh nein, sag mir nicht, ich muss mir dann nochmal GTA 5 kaufen. Das ist, glaub, das Spiel, das ich mir in meinem Leben am meisten gekauft habe. Ich habe mir das auf der PS3 gekauft, PS3. gehabt, wegen einem Kollegen. Auf der Xbox 360, weil ich die so oder so gehabt habe. Oh geil, ich bin wieder drauf. Dann ist es mir auf der Xbox 360 kaputt gegangen, weil es so ein Spasti das hat mir so auf den Boden fallen lassen. Dann habe ich es mir nochmal gekauft gehabt auf der Xbox 360, dann ist es irgendwie nochmal kaputt gegangen. Oh geil, ich habe den Checkpoint. Und dann habe ich es mir nochmal gekauft auf der Xbox 360 und dann habe ich PS4 bekommen. Und dann habe ich es mir auf der PS4 gekauft gehabt. Die habe ich dann irgendwann verloren gehabt. Und dann habe ich es mir nochmal auf der PS4 gekauft gehabt. Ja, und das ist die Version, die ich jetzt habe. Also du hast verdammt viel gekauft wahrscheinlich. Ja, plus dann noch all die Shark Cards, die ich gekauft habe. Das Von dem habe ich nicht mal wollen anfangen. Es ist wie mit Diablo. Und dann nachher habe ich gesagt, Oh nein, nicht nochmal eine verdammte Scheiße, Mann! Kann sie für PS3 Diablo kaufen, dann Diablo Reaper of Souls, Oh, Wallride. Und dann nachher. Ja, aber Wallride Wechsel, das ist das Mieseste, was es gibt, Mann. Das sieht so voll easy aus, ist aber richtig, richtig hart. Also jetzt verkacke ich gerade, weil ich blöd bin, nicht weil es schwer ist. Da hinten wird es dann schwer. Moment, Moment, Moment. So, jetzt hat es funktioniert. 16 Uhr, Bahnhof Wiedikon. Da. Oh, fick dich, du Drecksvieh. Viertel ab zwei.. Zwei, danke. Wer klaut hier meine Feuerkugel? Ja, Karma, Bruder, du klaust auch die ganze Zeit von mir, also. Ja, ich Er bin, klaut eh von allen. Also, das Ja, gibt's von halt. dir wollte ich gar nicht reden, du klaust mir auch hure viel. Ja, dir immer, aus Prinzip schon. Aber da Weil du brauchst die nicht, ich brauch die. Oh yes, nächster Checkpoint. Oh, I did it! Meine. Wieso schafft Ja, und dann? Bruder, wenn du zwei nimmst, hätte ich nicht. Das ist doch voll dumm. Oh Mann, ich bin da. Ich höre das ganze Gehüpfe von dem. Ja, der haben's eklig gemacht, muss ich sagen. Also geil, weißt du? Kann jetzt keiner sagen, es ist eine Imitation. Optisch schon Ähnlichkeit, aber Moveset ist schon. Wey, wir sind auf zwei Zuschauer Blöd und haben andere. einen kommentierten Kommentar von kommentierenden Kommentierer. Ich komme gerade schauen, einen kleinen Moment. In the face hat's gemacht. Dort hin? Nee, ne? Ich muss jetzt nicht alles zurückfahren. Bam. Ich schwör's. Willst du mir sagen? Eigentlich habe ich Yes. Ah, ein Dings, zum Online-Gamen muss man auch PS Plus haben, oder? Ja, Ja, voll. das ist jetzt schon meine. Aber das ist mir gerade neu zu Sinn gekommen. Das wird bei mir bald auslaufen. Also der ist entweder schon ausgelaufen oder will bald auslaufen. Okay. Ja, da bin ich raus. Nächstes Mal, wenn die scheiß Ding ist, Black Friday irgendwas, will ich mir da das Kopf noch. Naja, ich habe es ja letztes Mal, Nein, letztes Jahr ja im April geholt. Mit dem Monster Hunter World. Ich hole bei mir die Jahresdinge immer nur die Monats. Nein, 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 ja. Ja, yes! Warum? Es ist halt billiger gewesen, weil ich habe ja anstatt 12 Monate habe ich ja 15 Monate gehabt. Ja, es ist immer billiger, 12 Monate. Auch die 3 Monate Dinger sind scheiße. Ich kann ja sonst immer nur Ding nehmen. Wie heisst's? Ein Monat. Aber das haben sie jetzt gerade gemacht. Da noch kein gar kaputt. Ich hab gehauen. Dort sind wir okay. Oh yes, I did it! Fuck! First try, man. Bam! Gut gemacht, Brudi. Gracias, señor. Oh, ich sehe es jetzt schon, aber eins sage ich euch jetzt schon. Spielen ja, kommt ja nicht auf die Idee mit mir, sondern doch, ich könnte mit mir ein Rennen machen, kein Problem. Ich kann dann einfach so eine halbe Stunde anhalten. Was? Aber der Was hast du Scheiß, gemeint? ja, da den jedes möchte gerne rennen oder was das soll sein. Und Was ganz sollen wir ehrlich, Ah, das ja, bringen wir eben, dir also, schon bei, keine Angst. Wir fangen da ganz easy an. Die, wo keine Ahnung, die keinen Fahrausweis haben, die nie in ihrem Leben Auto gefahren sind, machen da Strecken. Und das, ist was kein er Rennen, jetzt gerade am Fahren ist. Das ist kein Rennen, das ist Hindernisparcours wie früher, aber so nicht gemütlich, sondern so, ich fick dich, wo du Strich fahren. Oh, ich fick dich, so dass nachdem seine Rosette brennt. Und wenn er schwul ist, sie brennt so, als hätte sie noch nie brennt. Also ich find's nicht so schwer, die Sache. Du hast eben Skill, ich nicht. Endlich, endlich. Ja, Bro, aber safe, ich meine, wir müssen durch das Baller-Game spielen, du schaust mir beim Streamen zu und du denkst, Alter, wie viel näher willst du noch gehen? Triff endlich. Ja gut, aber weißt du, eben angefangen habe ich ja auf der Xbox 360 mit dem, also gerade was dort rausgekommen ist. Und Ah, okay, Rotfuchs. Darum so, also jetzt wirklich die so Strecken fahre ich jetzt auch schon wieder etwa seit so anderthalb, 2 Jahren. Es braucht halt einfach ein bisschen Zeit, aber das wirst du schon auch können. Und weißt du, jetzt haben wir wenigstens, jetzt können wir dir Tipps geben, nicht so wie bei uns, wo wir einfach alles von selber haben müssen lernen. Darum ist das auch so scheiß lang gegangen. Ich meine, musst du mal so ein bisschen unsere Anfangsstreams reinziehen von GTA. Schlimm, Ich Alter. schaue gleich. Warte, warte, also ich schaue gleich. Ich schaue mal. Aber warte kurz eine Sekunde. Rotfuchs. Alle Elementarviecher, wenn du den Schwanzkopf oder Klauen abtrennst, geben dir diese elementaren Dinger. Klauenjuwelen, Scheidenjuwelen. Pfosten. Und Mindestlevel muss Level 8 sein. Gefahrenstufe. Genau, Gefahrenstufe 8. Ab dort geben die dir das. Und Neutrales ist halt Gnasher, ne? Oder Quillshot, was auch immer du bevorzugst. Und der Sender, I wish you a good eat. Welcome. Nein, ich Idiot. Oh, bin ich blöd. So, jetzt Brudi, weiter. Du kannst geben Tipps. Was? Eben, du kannst dann mir helfen und Tipps geben und so. Ach so, ja, voll. Aber darf ich etwas da dazu sagen? Ja, eh. Deine Tipps werden den Mangel an Skill nicht wegmachen. Also, das muss jetzt ehrlich sein. Das wird nicht hinhauen, verstehst Ah, weißt du, so schwer ist das jetzt auch nicht. Eben, wenn du auf die Tipps hörst, dann wird das nicht mehr so schwer sein für dich. Du? Ich stell mir schon Wir setzen dich am Anfang logisch einfach so dem aus, so richtig dreckig. Wir rühren dich einfach so in eine richtig harte Map rein, das ist klar. Aber nachher geben wir dir dann schön Tipps und fangen dann mit easy Maps an, wo du dir auch ganz, ganz easy die Sachen kannst üben. Weißt du, so wie wir das machen, so einzelne Sachen üben, Mann. Lange Wer Bonk. jetzt gerade Kann mit man ja der mal so Serie anschauen und so. Das geht schon. Wir haben ja iPad und so. Ja, eh. Oh, nö, nicht verkacken. Oh, yes! Fuck! Alter, ich kann den nicht zum Panzer oder Heli regnen lassen, gell? Wenn ich das so Tastenkombinationen und so mache. Ah, das kann ich auch nicht. Ich, also, doch, prinzipiell. Schade. Doch, okay, Das Entschuldigung, wär doch, ich cool. kann das. Dann würde ich einfach auf dieser Map so ein fucking Heli oder sowas und dann einfach dort aus dem Wallride ist. Also nein, so auf diesen Maps, das geht nicht, aber du kannst da zum Beispiel bei ein paar, also je nachdem, weißt du, wenn der Verkehr eingeschaltet ist, dann sind Autos und so auf den Maps rum und dann kannst du zum Militärflughafen gehen, dir dort einen Flüger holen oder was du auch immer willst und dann wieder zurückkommen und da Checkpoints go einsammeln, das geht schon. Aber du kannst dir da nicht einfach so irgendwas ancheaten, das geht nicht. Du würdest sofort gebannt werden oder so. Ja. Psychogen offline, der hat gefragt. Mal gucken, wie gut. Und der jetzt kommt wahrscheinlich hoch. Und der GZ rot, so schwierig wieder. GZ. So, und Nivio hat auch etwas drauf. So, Nein! Ah, verkackt. Aber ich kann hier nicht hochscrollen. Scheiße. Obwohl doch, ich kann, irgendwie wird schon gehen. Und danke an die Likes, das sehe ich auch jetzt. Danke vielmals an die Likes. So, wo? Ah, verdammte Scheiße. Moment, stopp, stopp, stopp. Okay, ich respawn jetzt. Ich habe ja irgendwann einmal einen Kommentar bekommen, bin einfach nicht schauen. Dreckig, Alter. Tut mir leid, meine lieben Zuschauer, tut mir leid. Zwei neutrale Schädel waren das. Jawohl. So, Kommt sofort. Mein Kanal. Gut. So, Fuzzi Freak, was geht? Und YouTube-Moderator, was geht? Willkommen, willkommen, ihr beiden. Moro, kommst du schnell mit, Hammer? Ja, kann ich. Soll ich jetzt auch kurz mit Hammer kommen, damit das so zacki zacki wird? Sollte ich mit dem Embermin oder mit dem Scan kommen? Komm mit Embermin. So. Gibst du mir auch mit. Hier, wo ist diese noch? Dankeschön. Nein, nein, nein. Ah, scheiße. So. Alleine, bin wieder mit. Schade, alleine, schade, schade. Ah, ich Schade. weiß. Er meint M irgendwas. Ich geh nicht mehr. Zwei Schädel, ich weiß, Simone. So, ich geh kurz pissen, nicht alleine angreifen, gucken, dass er euch nicht sieht, vergrabt euch in dem Ding, keine Ahnung. Ficke. Nicht blicken lassen beim Viech. Bin gleich wieder da. Schweres. Perfekt. Nein, nein. Ah, scheiße. Was war das denn? Wieso ist er jetzt dort nicht einfach drüber gerutscht? Nein, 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 bleib hier hängen. Fuhr, hängen gebliebenes Auto. Wo ist die Strecke nur solche Autos fahren oder was? Was? Ob du da Strecken nur solche Autos fahren kannst oder was? Ach so, ja voll. Und dann haben wir nämlich. Wo muss ich hin? Wo muss ich hin? Da muss ich nicht hin. Verdammte Scheiße. Ah, so ein Dreck. Wo hätte ich dann hin müssen? Ach, das sieht nochmal was, 25, 35. Scheiße. Hätte ich sicher in die Röhre rein müssen, ha? Ja, fuck. Das ist nie geil, losfahren und keinen Plan haben, wohin, obwohl du schon dort durch bist. Pilze, Pilze, Pilze. Wo ist diese Michael irgendwo? Ja, ich dort unten, sehr schön. Nein! Ah, verkackt. Da hat er einfach zu spät aufgezogen. Okay, Blubber Time. Okay. Gehen wir. Mhm. Fressen, fressen, fressen. Voilà. Scheiße, Jawohl. Und so, wart, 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 das sind It's bomb time. Ist nix hier. Fünf, drei. Jawohl, in der Kaputt. So zurück, oder? Ich has Neutral steht der Juve. Würde einfach ausweichen, mit den Teilen Nein. Zerstören, hast du 100% Teile Damage drauf. Dann warte bei der Koschei Axt, dass er den 35% Damage Buff kriegt und dann einmal in der Face. Das müsste ich dann als seine Ehre machen. Machen wir jetzt gerade. Ja, Ja, aber an der Ehre ist es schon, glaube ich, ein bisschen zu spät. Ja, nur für Wut in. Oh shit, ich bin die Wut, warum so lange der Yes, endlich. kalkuliert ist. Jetzt kann ich gerade noch yalla. Da unten. Oh nein. Oh, das ist doch nicht dein Ernst. Das glaube ich doch nicht. Ich bin nur ein bisschen zu hoch gewesen. Ficker. Ah, Scheiße. Tja, Ich schwör. Axt, stell dir vor, die Axt in Monster Hunter World. Schon nur, dass du rennen kannst, weißt du? Einen bekommen, ja, klar. Safe bekommst du einen. Ich und Murat sind dabei. Aber weißt du was nachher, wenn wir da schon mal bei dem Viech sind, können wir nachher gerade nur den Tail für mich machen, wenn das okay ist. Darf ich dir dann das Video senden? Was habe ich verpasst? Bin wieder mal Jarok alleine. Das habe ich nicht geschnurrt. Rotfuchs, was für ein Video meinst du? Kapier ich nicht. Aber du bist Sorry, doch dass ich am die, Arbeiten gegangen. Die abonniert hab, ne? Daher kann ich, wenn du willst, kein Problem, Rudi, kann ich, wenn du willst, dir über YouTube so wie eine Freundschaftsding machen und dann kannst du mir dort in so einem Chat Sachen schicken und so. Auch, genau, auch so Videos und so. Und wenn du es auf deinem Kanal hochlädst, sehe ich's eh. Außer es ist das, was du schon hochgeladen hast, habe ich schon geguckt, auch schon geliked, bei ein, zwei Videos auch. Aber ich like eh immer alles. Neutrale. Yes! Mission number 2 is coming. Ah, oh, endlich. Nice. Noch. Ah, wie du den Charok besiegt hast. Ja, lad das hoch. Lad das ruhig hoch auf YouTube. Außer du hast schon mal. Ah, stimmt, du bist im Streamen. Einer like da, einer like da. Du hast, Gracias, señor. Gracias. Oh yes! Fucking yes, I did it! Ah! 19% gefickt. Dauntless Match Teil 5, vor 2 Tagen gespielt. Vor einem Tag gestreamt. Oh, nice, Alter, nice. Teil 5. Muss ich noch gucken. Das habe ich auch noch nicht gesehen, auch noch kurz liken. Was wir gemacht haben, glaube ich. Chief, Digga. Jetzt. Ja, gehen wir weiter runter, war es doch auch noch vor 3 Wochen. Ah, das Zeug ist das, was ich gesehen habe. Ja, vor 4 Wochen. Yes. So, es ist vom letzten Stream, Rotfuchs. Ja gut, dann schaue ich nachher mal, was wir noch an Maps haben. Vielleicht finden wir etwas Schwereres, wo mich wirklich fickt, dass ich nicht mehr weiterkomme. Pilze, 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 Pilze. Oh, schon gefunden. Okay, ich komme, ich komme. Ich bin hier alle wieder. Das ist schwer. Schnell wieder. Oh, ist ja schon los. Ich hoffe, er Nein. ist da oben. Yes, he is. Also dann? Und da sind wahrscheinlich die Pilze sammeln. Ah, da sind wir da. Ich komme, zwei Pilze, sorry. Present. Ah, ich sind noch nicht, aber ich hab noch sind schon los. Ja, egal, jetzt habe ich krank gespielt. Scheißegal. Ja, komm, ja. Gehen wir. Ja, wo bist du, scheiß Viech? Schau Ganz mich hin. Vorne, tschüss. Schaue mich an, schaue mich an. Wer sind diese? Du scheiß Viech, da sind immer diese Kopf oben. Nein, er hat mich verwünscht. Nein. Ja, diese Scheiße, sorry. Mahalo. Ah, hallo. Oh, Scheiße, das ist der doppelte CC, die soll ich Jo. Große EP, so ausgeglichen. Jetzt gibst du mir Kopf. Oh. Und gibst ihm Kopf. Ja, weiß jetzt nicht, jetzt ein Dach mit 100% kein Leg So Damage. geht's. Scheiße Viech. Keine Ahnung wieder. Hi there. Supposed to be sunny this weekend. Yay! Belgia Haxel. Tschüss. Nein, das ist stark. Cool aus. Sucht da irgendwo. So, jetzt geht los hier. Genau. Das ist halt wieder so da. Jetzt. Ich habe 30 und wir Ist kaputt. Yes, und bekommen zwei so sehr schön. Das heißt, ich hoffe, er Daumen ist kacke, scheiße. Gut. Gut. Auch wieder fünf, okay. Das ist die Unglück noch. 10%, ja, die fickt mich zu 100%. Also, dann wünsche ich euch viel Spaß, meine lieben Zuschauer. Toll. Rage incoming. Jetzt. Kommen nur 3000, schade. Begriff, yes. Gut ab, okay. Jeder muss sie mit, du auch. Yalla. Ja doch. Rasender Wutschhuber, wir sind wieder zu spät gewesen. Ja, ist klar gewesen. Aber das Das ist Ding wie ist- wir gemacht haben. Beides zusammen. Für das müssten wir beide zusammennehmen. Immerhin Ja, schön Dann grün. weiß ich, du machst Kopf mit Hammer, ich mach Elchen, weißt du, und dann geht das beides irgendwie fast miteinander. Oder weißt du, abwechslungsweise, was halt gerade näher ist, Schwanz oder Kopf, dann ist das automatisch. Irgendetwas. Ja, viel Spaß. Nee, ne? Jetzt ich muss schauen. Aber Nein, ich Oh. schaue nicht, ich schaue nicht. Los Am Schluss sag geht's. ich: Nein, ich bin einfach nicht, das ist doch voll behindert, Mann. Kann man noch Fliegen. kommentieren? Weißt du, kann man an die, die dann die Strecken gemacht haben, noch so einen Kommentar machen? So wie fest man sie lieb hat, wie cool ihre Strecke ist Ja, und wie fest ich prinzipiell mich für könntest das du auf ihr bedanken kann. Social Club Profil gehen und ihnen dort schreiben. Okay, dann mache ich das doch immer gern. Cool. Freut mich dann richtig. Wenn ich richtig sage, wie cool Nein. die Strecke ist. Und wie einfach die war und wie toll es doch ist, so ein Rennen zu fahren. Und genau das ist die Definition von Rennen und ja. Eben. So, jetzt. Nein, nein, nein. Oh. Ui. Wie lange geht die zwei noch? Und dieses Mal. I believe I can fly. Oh nein, jetzt habe ich wieder verkackt. Nicht multitasking-fähig. Nein. Ja, du bist zu stark mit der Heckstange angekommen. Yep. Oh, ist das wieder heiß? Ich flieg So, drüber, es tut oder? mir leid. Ich schalte Klima ein, wenn ich schlafe. So, ja. Und Und so. smooth. Warum hat er das dort nicht smooth reingebracht? Oh, du hast einen richtig schicken Helm an. Muss ich sagen. Richtig nice, gefällt mir. Du bist really nice. Was ist das so los? Ah, jetzt aber. Sorry, ja. Und das ist nicht meine PS4, falls ihr gerade fragen will. Verkackt. Weil wenn sie so tönt, gibt es nur noch eins. Aufmachen und raussaugen. Oder ein komplett neuer holen. Ja. Aber ich empfehle einfach mal aufmachen, weil dann ist sie schon scheiße. Aufmachen. Und morgen, ich habe das mit meiner gemacht und Was ich habe denn? die Seite durch. Ich habe die erst letzten Monat aufgemacht. Ja, ich weiß. Hast du mir erzählt. Diese ist, und ich habe nicht einmal komplett, ich habe nur oben. Au. Ich habe nicht unten das Zeug raus, also, und die ist schon leislich. Ruhe. Ruhe, So. ist mir warm. Jetzt ist Noel Ridge, oder? Yes, jetzt, wir machen Da ist er auch gerade da. Nein. Ah, da kann ich direkt respawnen. Ich weiß, das bringt zwar nicht, aber egal. So. Wir sind auf drei Zuschauer. Herzlich willkommen. Komm on, du. Ah, das ist spät gewesen. Scheiße, ich auch. Das ist einfach. Ah. Scheiße, zu spät. Ah. Nein. Jawohl, gut, gut. Gut. Nice. Weg, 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 weg. Ich will schiessen. Nein. Au, Mobbing. Diese scheiß verdammte Steine. Und so mache ich nicht, ich muss einmal raus. Nein, ich kann nicht. Oh, jetzt oder? Jetzt. Einmal. Da gib mir diese Scheiße. Nur 3000, das heißt, ich habe keine Schaden mitgekriegt. Ah, yes. Endlich. Und zu spät. Oh nein. Das ist wahrscheinlich schwarz, oder? Draußen an der Wutschube. Neutraler Wutschwanz, okay. Habe ich auch geprüft, habe ich gedacht. Scheiße, jetzt muss ich dort auch noch herausfinden, wo ich rausspringen muss. Toll. Ja, gewusst. Scheiße. Ups. Ja, knapp. Ich hasse die Map jetzt schon. Nein. Weißt du, wenn du Axt spielst, musst du einfach ab und zu den Schuss lassen, um die interrupten. Bitte, Simon, bitte. Glaube ich doch nicht. Ich hab keinen Bock mehr auf die Map. Na, come on. Ja, der braucht den Wutschwanz. Und das Teil. Auch Schwanzjuwel. Ah, ich brauche das so gesagt. 2, 2, alles klar. Fünfmal, egal. Trudi. Ah, nein, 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 nein. So, wir probieren jetzt zweimal morgen, wenn das nicht klappt, auch so was. Es ist so wasted, das so, ich hasse das. Die Zeit verfluchen. Brauchst noch stumpfe, okay. Brauchst du auch stumpfe Arzneimittel? Ficken, Mann! Hä? Ja. Okay. Ja gut, dann machen wir nachher Schritt damit. Oh! Oh, I did it. Aber wie heisst er? Aber Simon, seine Rüstung sieht noch nice aus, so wie er es gemacht hat. Und ich habe nicht kommentiert, den Kommentar von kommentieren, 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 Kommentar, kommentieren. Rüstung, glaub, und Scharokopf. Sieht nicht schlecht aus. Oh, Slender Fufun! Oh, was Don't geht do vor? it, schreibt Was er. war Why? I did it. Oh, shit. Ja, aber Ach, gesehen dort hinten, okay. Nein. Nein. Was ist Nein. jetzt passiert? Was jetzt passiert ist. Von Ich wo? habe probiert, geradeaus, also so normal auf die Spirale drauf fahren, habe ich mir so gedacht, so, ja, voll easy, ja, das packen wir locker. Und dann plötzlich gehe ich runter, weil ich bremst wird, was bedeutet, ich muss dort hinterschi durchfahren. Ja. Der Dings ist da oben wieder. Oh scheiße, ich Idiot. Der hat mich jetzt, glaub ich, schon gesehen. Don't do it, it is not worth it. Kommen, kommen. Run, run, run. Yes, Beste. Normal Beste moruk. Seni çok çok seviyorum bak. Ich bin nicht der Einzige mit dem Hammer. Jetzt ich auch, ich weiß, ich weiß. Ja, ich bin das Zweite mit Hammer, egal. Scheiße. Nein, du Scheiße. Das hast du jetzt hier müssen so machen. Guck schnell. Nein. Nein! Mann! Perfekt, komm schon. 5800, ja doch. Eine habe ich noch. Ah, gang ab, du Scheißdreck. Nein, ich hab das trotzdem zählt, ja. Jetzt. Jawohl. Ja, das ist immer noch I did it! nicht. İstemiyor ya. Okay. Bak bak bak. Wo ist mein Punkt? Dort hinten. Ich muss nur dort überspringen. Doch, Oh, aber das dort hat. überspringen. Ja, doch, es hat. Neutraler Wutschwanz. Ich habe neutralen Wutschwanz. An dir den neutralen Schwanz bekommen? Ich habe den Kurzschwanz wieder, ja. Gut. Das heißt, zeitlich geht schon, ja. Da musst du dich halt entweder für das eine entscheiden oder für das andere. No! Das wollte ich fragen. Hast du mal da den exotischen Shroud-Thing zusammen probiert mit neuem Leben? Stehst du nach dem Effekt auf? Noch nicht probiert. Solltest Weil dann wäre nice, dann wäre richtig nice. Ja, Nein, eben nein, für nein. einmal. Ja, aber es wäre geil. Erster Kill und weißt du, stehst auch gerade wieder. Aber eben, bis du mal verreckst jetzt in deinem Leben, geht ja wieder länger. Haha. Nein, nicht unbedingt. Wenn du Ja, Pech hast, kann das gar nicht aktivieren. Ja, sogar so. Der ist gerade da. Ah, yes. Wie lange spielst du jetzt schon mit der Eisgeboren? Ein Monat? Keine Ahnung. Nein, weniger. Eine Woche, zwei. Und bis jetzt der Fazit? Besser. Ja, nicht besser, aber es ist halt ein defensives Skill und man kann es gebrauchen. I love it, ohne Scheiß, ich liebe das Teil. Ein paar Mal gedacht, rausnehmen, bin ich 1, 2 Wands gelaufen, ohne das dann frage ich mir, nein. Das gebe ich mir jetzt nicht. Und da ich bei dir das Schädelschmiede eh mega gerne habe, stört es mir noch groß. Naja, für mich ist blutlos mit dem wichtiger. Ja, wie ich immer den Atem anhalte, bis ich da oben bin. Ja. Aber das Ding ist, solange. Was ist, wenn du neu im Leben nimmst, weißt du, dann der Trank plus noch Eisgeboren gerade, weißt du, unter 50% bist. Man überlegt, du solltest dann rein theoretisch, wenn neun Leben pro kein Damage bekommen. Ja, oder fast gar kein Damage, ja. Nein, gar kein. Überleg 30%, 50% und der Ding wird um 40% reduzieren. Ja, wenn es überhaupt aktiviert. Aber eben, für das muss halt neun Leben mit dem Ding zusammentrocken. Also weißt du, du hast ja nur 4 Treffer mit dem komischen Trank. Ja. 3. Und das meine ich ja, wenn es überhaupt aktiviert. Ja, du musst halt perfekt timen können. Du kannst aber nicht, weil es auf Glück basierend ist. Ja. Das kannst du nicht perfekt timen. Und dann gibt's, was du aber kannst machen, ist, du kannst, dass es wirklich timen kannst, aber das für die größte. Eisgeburt einfach 150 Seiten Trank spicken und den Tower sitzen Ja, da. aber Und dann hast du es. Aber nur für die nächsten vier Hits, während du in der Zone bist. Warte, ich sage dir, welche. Da sind das. Ich habe es noch geschaut. Da. Eisenhautmast. Weißt Ja, ich weiß schon, welche du 40% meinst. weniger. Ja, ich weiß Plus schon, welche du meinst, aber das ist halt, wie gesagt, das wäre irgendwie sinnlos, das Ganze. Ja, klar, ist sinnlos, aber ist lustig. Das würde ich nicht mal rausfinden wollen. Ich bin Ah, zu das viel hab ich defensiv. Das geht, das geht. Ich Das bin geht zu schon, viel aber es defensiv. bringt einfach so nichts, weißt du. Ja, ich sage, es ist mir zu viel defensiv. Stimmt. Aber Was ich auch probiert habe, ist die Damage Mast, weißt du, setzen, aber wait, oh, sorry. Sorry, Sander. I inf you the next one. Eigentlich kann ich jetzt Ziege wollen gehen rauchen gehen. And then I must go. Was machst du jetzt? Gehst du zu deinem Kollegen? Hat er sich gemeldet oder was? Nein. Bis jetzt nicht, hat nur geschrieben, es dauert länger. Habe ich geschrieben, was heißt das? Und bis jetzt ist nicht gekommen. Sen biliyorsun böyle insanlar nasıl yapar. Ja. Disconnect. Was? DC? Wait, DC. Was? Ja, ich habe auch einen Disconnect. Glaube ich. Nein, ich habe keinen Disconnect. Ich bin im Dix. Wer hat jetzt Disconnect geschrieben? Ah, ich hab gar nicht so ein fucking Tower, shit. Aber egal, dann behalten wir das Teil drin. Mann! Einfach drauf los. Wieso geht das jetzt nicht mehr? Du bist ja ein bisschen zu schnell gewesen. Nein, ist nicht wegen dem. Nein, weißt du, eigentlich müsste ich, wenn ich dort so mit dem Dach über die Bremse drüber gehe, müsste ich vorgeboostet werden. Und wie es aussieht, haben sie das jetzt rausgepatcht. Discord vielleicht. Ah, Dann wäre die meint, Map okay. aber nicht mehr Sander, möglich. I inf you if you are done with this Nasha, okay? Then I can inf you. And then we do Scheisse. Ja, wir probieren es jetzt noch einmal, aber wenn es jetzt wieder nicht funktioniert dort drüber, dann tut mir leid, aber das ist nicht möglich, wenn es jetzt wieder nicht klappt. Weil ich bin jetzt eigentlich Nein. schon auf alle Wege dort Du musst drüber das jetzt gegangen. machen. Wir Nein. machen es jetzt nochmal, aber. Nein, du musst das jetzt schaffen. Ah, halt die Fresse! Du redest erst mit, wenn du GTA drin hast. Nein, ich rede genau jetzt und dann, wenn ich GTA habe, ich einfach in die Fresse. Du schaffst das jetzt, los! Weil nachher kannst du jetzt sagen, los, komm da hin, halt deine Fresse, mach, mach, mach. Und dann nachher habe ich abgefuckt. Deswegen, du schaffst das jetzt, los, yalla. Hoppla. Es ist eben immer gut, weißt du, wenn man das Spiel spielt und dann so große Klappen kann haben. Das macht immer am meisten Verstehst Vor allem, wenn man du? so schön bei sich daheim in Sicherheit hockt und einem der andere nichts kann machen kann. Yes, sir. So, jetzt, oh, sind die schon unten? Ich bin da. Nein. Aber hat der mich schon gesehen, dass der das so. Ah, nein. Doch, der funktioniert mal, der hat mich gesehen. In this time. Ich Idiot, was mache ich? Okay, jetzt habe ich verkackt, weil ich gar nicht erst auf die Booster gekommen bin. Ich bin jetzt viel zu schnell gefahren. Yes. Habe jetzt gar nicht überlegt gehabt. Nein, so dreht das sich nicht. Ups. Ah, sonst machen wir nachher eine andere Map. Nein, einmal ein Stück von mir müssen. Nein, ist es einfach durchgeflogen. Wer ist meine Axt? Beim nächsten. Ja, gesehen, komm schon. Nein. Wieso? Oh, Schuss, Schuss, Schuss. Jawohl, aber nicht. Hey, wie viel? Das sind gerade 5000. Ja, dran. Sehr schön. Ah, ich bin zu hoch gewesen, scheiße. Ja, doch. Neutrales, rasende Wut. Gut, schwarz. Ah, ups, nein. Du Scheiße, Viech, du. Ich will immer kehren, Mann. Scheiße. Nein! Jumpt er nur drüber, wo ist das Teil? Weil die gestern habe ich einen Lachkick bekommen ab dir, ich schwör's dir. Oh nein, was soll das? Ja, du könntest jetzt gerade auch einen an mir bekommen. Ja, du hast deine Axt geschossen. Und ich denke so, oh cool, out of map, taucht sicher gerade irgendwo, weißt du, bei der Schlot in der Nähe auf. Nein! Eine Etage runter, zwei Etagen runter, nein, drei Etagen auf dich. Ich schwöre! Und nachher weißt du, so der Moment, wo du merkst, so scheiße, jetzt den ganzen Weg nochmal. Ich kann nicht mehr können. Da ist er auch nicht. Ficken. Also entweder hinten oder Dings. Entweder. Oder bei der Mitte. Nein, Nein, ganz hinter Schiene. Oder da oben, oder? Oh, Ender, was geht? Hab bei den Aufgabe Jagdreise Kirion Schwart habe ich den Exotic Hammer bekommen. GZ, GZ. Ja, wenn du beide beendest, bekommst du immer ein Exotic Ding. Aber GZ, sag ich mal, Glückwunsch. Hast du die Story durch jetzt? Ja, der ist da in der Mulde. Ich hab Ding bekommen, Gottes Hand. Jemand anderer hat den Hammer bekommen. Oder du bekommst halt random im Teil, so wie es aussieht. Gut, das funktioniert nicht mehr. Tja. Schade. Ist okay, ich jetzt noch 100 mal Ah, ich triff einfach nie mit dem Teil. Ja, kannst du. Jetzt hab ich's. Ja, Knockout, wie es aussieht, ja. Aha, ewiger Knockout. Yes, sir. Ewige Knockout. Oho. Uiuiui. Für Und wenn immer die Kunden genockt. kommen, Ein Leben lang für immer genockt. So, wir gehen mal kurz eine Ziege rauchen. Tue es. Kannst du mir, wenn du willst, aus der Gruppe rauskicken? Okay, mach Das ich. ist dann ein bisschen einfacher. Easy. Nein, wir ziehen dich durch, Ruhe da. Ja, bin dann gleich da. Schauen wir da mal rein. Was haben wir denn da so für Autos? Auf was könnten wir jetzt sparen? So, and now I impf you. Ja, er ist einer, ja. Ich hätte lieber der Hangar. Ja, der Hangar ist nice, das stimmt. Aber es ist halt richtig hart zum Herstellen. Ding auch. Gottes Hand, also mit, wie heißt das Ding? Geschmolzener Erlass ist eigentlich recht nice, daher ist schon okay. Brauche elementarer Wutschwanz. Wait, ja, I wait, I wait. Elementarer Wutschwanz, Simon, das wäre. Lass mich Ja, nur genau, bitte, spricht das ist mir ein grad nichts. antineutraler Schwanzjuwel. Ich will den Helm auf Ding haben. Aufziehen. Oder zumindest den herstellen. I don't know. Wahrscheinlich den herstellen. Wo das Ding so von Arsch ist, aber. Bloß die Items sind schwer zu bekommen, wenn man den Hammer auf +6 macht. Ich weiß nicht mehr, was es ist. Ich glaube, ich gehe auf 9. Aber alles in allem, man braucht eigentlich ja nur dieses ganze entweder neutrales oder elementares Schädelklauen Remember this? Und Schwanzjuwel oder Ether, ne? Ether geladene, Ether-Schwanz, Ether-Klauen oder wie die auch immer Ethanol. heißen. Einfach schön farmen, aber stimmt. Das Wutzeug und Etherzeug geht noch. Aber das andere halt, die neutralen Juwelen sozusagen und Elementarjuwelen unter 2 Minuten, das ist dann je nachdem happig. Ah, er ist da, nice. So. Jetzt wird das eh nicht mehr klappen, das vierte. Jetzt können wir grad sogar Schreckensbehemot machen. Ich hoffe, es ist okay, Simon. Weil zu viert wird immer schwieriger. Zu dritt geht ja noch. So, ja. Aber du brauchst es, glaub ich, so wie mir das war. Stumpf, oder? Ah, genau, da draußen pushen wir jetzt noch auf. Ich sehe schon geil aus mit meinem Pferdekopf, Mann. Ja. Und auf meinem T-Shirt bin sogar ich als Superheld drauf. Voll geil. MDCXD, okay, das ist auch, glaub ich. Super Green! You are now Super Taco, okay. Oder du keine Taco-Kopf mehr, Rudi? Pferdekopf. Warum Pferdekopf? Oh no. Du bist ein bisschen komisch. Taco war nice. Taco Warum kommt jetzt wieder, keine Frage. Okay. Aber im Moment habe ich eine Pferdekopfphase. Du Okay, kennst ich seh das. schon. Weißt du, die Ja. Zeit, wo du nur noch mit einem Pferdekopf rumläufst. Nein, nein, ich kenne diese nicht. Naja, ich weiß, du kennst diese. Ich will nicht kenne diese. Du bist ein Pferdekopfmaskentyp. Ich kenne dich. No, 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 das ist creepy, Brudi. Was du denken von mir? Dass du ein creepy Typ bist. Okay. But not so creepy like that, eh? Oh, wir sind auf 130 Abonnenten. Ja, nice, danke viel, ja. Fett, Alter. Ich wette, du überholst mich noch, bevor ich auf der 200 bin. Brudi, das hast du jetzt schon keine Ahnung wie oft gesagt, man, verhäng den mal schön. Du bist doch jetzt schon. Wie viel hast du jetzt? Warte, wir gehen schauen. Wir gehen schauen. Nein, du schaffst das mal. Schon irgendwas mit 180 oder 185 oder 184, aber das schaffst du noch. Nein. Doch, das schaffst du noch. 184. Glaub an dich, Alter. Was ist da eigentlich los? Lasst ihr meine Beschreibung nicht oder was? Dort steht bitte nicht abonnieren, Brudi. Ja, Ihnen mal verdammt scheiß eigene eine, du auch eine. Hallo. Aua! Hey. Diese Glossschweinerei, diese Das Siehst du, ich ist brauch schon mit dir okay, wieder das ist zu- okay. Hätte nie gedacht, dass ich komme jemals auf 184 Abonnenten, Bruder. Ja gut, das hätte ich auch nicht gedacht, gell? Alles dank Dauntless bei mir, so gesagt. Dankeschön, Dauntless. Ja, also, ich verstehe nicht, warum Dauntless so viel mehr beliebt ist als Monster Hunter World. Aber ich denke, das ist einfach das Free-to-Play. Das zieht momentan mit den Skins und weil es nicht wahrscheinlich die Fortnite-Grafik hat. Weil Ja, voll. Fortnite ist übertrieben. Scheiße. Oder was hast du wollen sagen? Ja, übertrieben gehypt. Ich meine, Aha. Scheiße, so jeder kann es sehen, wie es will. Mir passt es eh nicht. Also wir passen zu Baller Games nicht. Aber auch wenn wir Baller Games passen würden, ich meine, was hat das mit Lego bauen oder nichts zu tun? Keine Ahnung, Alter. Und ich habe schon genug Mühe mit Leuten treffen. Dann zieh ich mal endlich, schiesse ich und dann steht vor mir ein Mauer. So, nein, Mann. Ich schwöre. Und nachher schiessest du Die Mauer muss weg. Die Mauer muss weg. Oh, why you make this with me? This with me. Oh, er kommt, komm zu Papi. Nein, warum dort? Komm zu mir, komm zu mir. Da bin ich, da bin ich. Was macht das Viech? Los! Nein, du bist nicht auf mich. Dreckiges Stück Scheiße. Das ist nicht mehr. Ja, eben, das ist so fucking schwierig. Ah, okay, sorry. Jetzt wird klar, okay. Safen wir, run. Kommst du? Oh yes, Checkpoint. Wo Oh. gehst du? So dreckig. Yes. Wo? So, Tja, Checkpoint. Mann. Okay, der ist verdammt stark. Alles klar, rückwärts. Oh, Ist da warte, noch mehr drin oder sorry. darf ich jetzt wieder wandern? Wir wandern einfach mal, sonst machen wir es halt neu. Egal. Wieder da. Hallo. Wir sind da. Hast schon gesehen, muss ja nicht. Nicht mehr lernen. Wir können ja auf dem Kompass die Viereck. Ah ja, stimmt, jetzt sind wir ja allgemein. Was sagst du, wenn? Schon mal abgehauen? Nein. Er ist gerade reingekommen. Und ich habe Angst, Scheiße, weil ich bin nicht so abgebrochen. So, das hat funktioniert. Jetzt bitte Schön. renn, bitte, wir sind alle da. Oh, du. Allah, ya Rabbi, warum machst du mir nicht diese Gefallen? Jetzt. Nein! Oh, jetzt hat es nicht mehr funktioniert. Okay, schade. Oh, sehr schön. Oh nee. Und das Ganze jetzt nochmal von vorn. Oh, ups. Nein, was hat das Viech jetzt gemacht? Oh nein. Oh, nee, ne? Das glaube ich doch nicht. Einfach eine normale Scheißspirale verkackt vorher. Machen diese. Gerettet. Alter. Fast wieder verkackt. Scheiße. Ja, ein Checkpoint. Ich wollte gerade sagen, bitte gib mir einen Checkpoint, Mann. Geil. Puh. Okay. Ja, sich trifft. Move. I can do this. I can do this. Ups. Ja, nicht. geschafft. Dann durch. Das finde ich ja geil, wenn sie jetzt durchrennen, drückt es einfach trotzdem. Ah, nicht. Wie hat denn das? Letztes Mal hat es einfach drauf. I don't understand why. Und wieso? Haben sie schön gemacht. Sehr schön. Ist sie kaputt? Ja. Dort. Ah, dann nur der Kopf so zu treffen. Dort kommt man von der da. Hier kommt man. Jetzt, aber das ist ja Das ist jetzt schlecht. 1 von 100. Ah nein. Oh, ah, also doch. Okay. Man muss das alles machen. Cranky Shit. Das weiß ich jetzt nicht, ob das ist. Nein. Schön. Dann kann dieser Kamin kaputt gehen. Geht doch. Jetzt andere Seite, yalla. Nein! Ist ja gerade abgeduscht. Wo? Scheiße, hast du gesehen, wo er rangeschaut hat? Oder? Ah, da Nein. unten schon. Ich sehe ihn. Jetzt kann man perfekt Interrupt durchladen können. Der Rand ist noch nicht los. Kommen Sie, du Drecksviech, warum wartest du jetzt so spät, dass einer wird? Auf dieser Seite war es. Das war Cable, nicht Cable, aber auch Okay, jetzt sind wir auf dem bunten Wallride. Nicht vergacken. Ist ja gut. Da sollte der Punkt kommen. Ja, Mann. Ah, Geil. Puh. Oh, da kommt noch recht viel. Oh, shit. Oh. Ja, scheiße. Scheiße. Oh. Ab, ab, ab. Bist immer noch der gleiche Mensch. Ja. Simon, es ist schwierig zu viert. Also gut, nein, da die Grüne, an der bin ich nicht mehr dran. Ich bin jetzt da seit 12 Minuten an einer dran. Einfach damit Teile der Match auch wirklich da ist. Das wird zu viert nicht klappen. Das muss mal wie so vorhin zu dritt. Wenn ich mit Murat grad Glück dabei sind, dann klappt das meistens. Und sonst halt zu zweit. So habe ich das meistens gemacht. Zum Beispiel Elias haben wir das komplett nur so gemacht, sein ganzes Zeug. Das kann ich nicht sehen. Und sonst solo, finde ich, für mich geht's immer am besten. So. Wo Ja, hab ich später auf denn jeden Fall, weil nachher wird schwierig. Ich mache jetzt noch so einen Run und dann muss ich den Stream ausschalten und los. Da vorne. Okay. Und dann nachher muss ich noch kurz in die Party zu der Frau. Und die Frau und die Kleine sind im Hallenbad. Also Hallenbad, Freibad. Offen. Was machen wir nur? Brauchst du noch etwas? Mhm. Letzter Run für mich gar nicht. Eine Wunsch for you. Irrelevant, kann man normale Patrouille machen, wir können da HC machen. Warte, dann machen wir. Ah, Naisaga. Da haben wir schon. Naisaga schon wieder. We did one Naisaga. You really need another one? Okay. Vielleicht hat er Which den one? Schock gebraucht. Which one you need? We have three. The 15, the 11, Oh, or the letzter 5. Punkt. You know? Nice. So the danger level, or I don't know what is it in English. Send a look, and if you say, then we can make this. But it's my last one for now. Later I can come back and do another stream. But for the moment it's or Stormclaw. Okay, well, you can say, but send it which one? So this, Oh nein. this, or this, or you this, you Ja, know? shit. I don't know. Trollolo. Stormclaw. Okay. Ah, jetzt genau. Ich Waffe auf. Ja, ist ja schön. Okay, nice. Und die Mesche 420. Sieht's aus? Das ist schon wieder Hochtherapie oder so. Ha! Auf der schwarze Wall. Und habe kommentiertes Kommentar von kommentierende, kommentierende, kommentierende Kommentare kommentiert. Ich komme gerade schauen, ich kann gerade nicht. Uno momento bitte. Uno momento. Okay. Oh yes. Gut, jetzt kann ich schauen kommen. Kommentieren, Kommentar von kommentieren, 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 Kommentare, kommentieren. Oh, hallo Grauli, hallo, bist du online? Komm mal gucken. So, hier, bitte einladen. Ei, ei, ei. Erhöht. Oh, Statt ja, verringert. da. Also nur schneller laufen, sogar statt normal. Sehr nice. Probieren wir. I need the katana. Ah, okay. Yeah, I like it. I like the katana also. Okay. That is, for me, is the best katana for making a build and so. And then comes Helion and then the hammer. That's Think I got it. Everyone must choose for his own. And his own playstyle, how he want play and so. Ja. Und dann. Dies GTA spackt. Ja, du bist halt ein Spaß. Alter, ich stell dir das jetzt gerade vor. Wenn du da irgendeiner bist, der so 1000 Abonnenten hat oder, ja, sagen wir etwa 1000, vielleicht 2000 und dann hast du so 100 Zuschauer. Wie willst du das noch lassen? Ist vorbei. Sie haben entweder Programm oder Leute, die für sie das machen und rausblicken. Also Vor das allem, schon mit dem Kanal, die tut ihnen das vorsagen, was sie gesagt haben. Vor allem ein Programm, wo dir halt nur die Leute rauspicken tun, wo eine bestimmte Menge gespendet haben oder dergleichen. Sozusagen, die je mehr ausgeben, dann umso eher kommen sie dran. Ja. So, an den Punkt. Nice, Alter, nice. Nice, guys. Nein. Aber Rudi, hast du den Kollegen eingeladen? Was muss ich einladen? Wer muss ich einladen? What? In Ich hab Party. verpeilt, sorry. Jetzt sofort auf der Stelle, sorry, Bro. Ja, schon gut, schon gut. Ist nur so ein kleiner Das geht ja Spaß, mal du gar weißt. nicht. Alles gut, alles gut. Das soll heißen? Ja, kein Stress, alles okay. Also wir lassen ihn zu oder nicht? Ja, sicher. Aber kein Stress, kein Hast du Stress. nichts Der gehabt? kommt schon klar, der kommt schon klar. Ja, ich kann schon eingeladen. Aber wenn er eingeladen wird, muss ich nicht warten. Shit, jetzt grad, wir haben doch noch fertig gemacht, so aus dem Ja, Party. eh, Einladung hast du bekommen, dann start du mal schnell PS9, nachher kannst du beitreten. Ah. Freies Modus. Ah, schau, da ist er ja. Hoi Ja, du. schau, da ist er ja. Too late. Allah. Sali, wie geht's dir? Gut, ja. Ja, auch danke, danke. Okay, kaputt machen diese. Wey, und Melissa ist auch da. Sali Melissa, was geht? Oh, Crowley Boy, Crowley Toy. Schon wieder am Fressen, oder was? Ich esse noch nicht. Keine Angst. Halt, ich heute So, hast du einen Sack mit Nüssen, wo du jede einzelne ins Maul nimmst. Oh, nice. Ich könnte mir das Velo zum Velohändler bringen. Hinten 12 Speicher und vorne ein Speicher locker. Hast du mir ja ein bisschen Speicher locker. Ehre ist ein kaputter Kopf, ist ein kaputter, nicht mehr Kopf. Hey, lueg, ich habe gestern den Team Parkour wieder gebaut. Das mit dem Spawnpunkt-Bug komplett um. Ich habe probiert, das mit dem Doppelten, da ist mit dem zweiten und so. Dass halt wie zwei Spawnpunkte gibt, wo sich zwei können verwandeln. Nach der erste platziert, wird auf den zweiten Spawnpunkt schalten, dann platziert einfach wieder der erste. The fuck? Autsch. Okay, das ist viel. Und jetzt, ich muss Aber so hast du es bauen, nicht dass zu halt nah einfach beieinander alles angebaut, oder? Nein. Okay. Oh, was machen wir denn Ja, da? bist du online? Da. Ja, ich bin jetzt online. Okay, ja gut, dann machst du Maps. Ich muss schauen, ob ich auf einen guten Ey, kann, weil und ich es sieht im Fall so aus, als würde da der Dings da so mit dem Dach über die Bremse drüber, weißt? Dass der nicht mehr funktioniert. Was mit dem Dach überbremsen? Ja, du weißt ja da die Bremsdinger da, die Bremsteiler, oder auf den Maps. Ja. Dort, wenn du so drüber springst und mit dem Dach drüber gehst, dann fliegst du ja so ein bisschen rauf, you know. Ja. Und das funktioniert anscheinend nicht mehr. Ey, wieso? Ja, ich habe es jetzt also ein paar Mal hintereinander probiert bei einer Map. Also, wie bist du drauf gegangen? Bist du mit dem Ich Dach has- drauf oder mit der Nase drauf? Mit beidem probiert, ist nicht gegangen. Also ich habe gewusst, eins davon funktioniert nicht, darum habe ich beides ausprobiert. Aber hat beides nicht geklappt. Und ich habe es mehrmals gemacht, beides. Gotta go, dude. I'm gonna try it again. Die Schwulen mich da. Ich schau grad kurz. Mal. Ja, ich probier's es mal aus. Vielleicht habe ich auch einfach irgendwie nur Scheiße gebaut. Aber bin mir ziemlich sicher, es geht nicht mehr. 18% Map. Aber ich muss schauen, ob wir die jetzt schon mal gespielt haben. Ja, schau mal Weiß nach. nicht. Aber ich schaue, ob ich noch andere Dinge habe. Sonst habe ich dann schon noch ein paar, die wir sicher noch nicht gemacht haben, die auch niedrig sind. Ah. Oh, Motto, Motto. Also ich habe einen geilen Pant-Parkour. Nein, Oder wir auf könnten Pant habe ich THC keinen. Race Parkour Pro 1 nochmal spielen, wo du rausgegangen bist. Ja, Ich sonst will hast du mal keine mehr. angetrauen. Ja, ich habe sonst nur noch so 1%ig und so. Ja, dann mach ich Oder sonst eine. 4%ig. Warte. Ich mach habe eine letztens auf. alle rausgelöscht, weil ich halt Dings. Weil alles voll war. Aber ich werde heute Mark sicher noch here. ein paar markieren. Kann ich sogar jetzt schnell machen. Social Club. So. GTA Online. So. Tschüss. Liebe Leute, danke vielmal fürs Zugucken, Mitspielen. Falls noch mehr geliked wurde, danke fürs Liken. Das haust du einfach ab, oder wie? Heute Abend. Und Sender, I go now. You have to go I'm done now. with the stream. I come in the evening back. So I wish you a Merry nice day or Christmas and a evening. Happy I New don't know Year. what you have in your country. And yeah, bye. Do you want to Alter, buy ich sag, some das ist roses? Ich habe Five nie so Dollar. geiles Englisch gehört. Ich habe es gefunden, eine Map. Willst du spielen? Wie viel Prozent? Ist noch nicht, es ist noch nie gespielt worden. 12.000. Aber sie sieht nicht schwer aus. Okay, ja. Level Scarre 60 XXL. Oh, Level Scare sind aber cranke shit, you know. Also können wir machen, bin dabei. Aber Also, Sie sieht nicht, also bei der Ding, sie steht 0%, aber weil es halt einfach noch niemand gespielt hat. Ja, Aber aber es die sieht nicht so Level schwer Scare aus. An sich sind eigentlich alle cranky shit. So, ey, Ja, aber ich wünsche eben, die euch sieht nicht schwer allen aus. noch Das viel behauptest du. Spaß. Machen wir Rudi, mal. dir auch viel Nerven, Dankeschön. viel Glück. Du schaffst das. Danke. Glaube Ich wünsche dir besseres Englisch. Danke vielmals. Also ich sag Oi. mal Text. Text sind Asian, Wallride. Ja komm, lad einfach mal ein. Ja, ich bin gerade am Starten, Bro. Aha. Super Hardcore Action markieren. Hast du gerade vor die ganze Zeit allein gespielt, oder was? Ja, Ah, mein Beileid. Danke. Ja, weißt du, die beiden haben eben noch kein GTA, aber es ist jetzt abgesetzt und darum holen sie sich's. Also wer kein GTA hat, ist genau jetzt der Party verlassen. Hahaha. Nein, ist alles gut. Ich habe dich eingeladen. Ich komme. Ah, warte, noch schauen. Ja, es ist Mittag, dass du dich nicht aufregst. Gut. Da bin ich zufrieden. Starten. Ah, das sieht auch noch geil aus. Oh yes, Alter. Ja, Mann. Ich habe noch ein Flugzeug Wallride jetzt markiert. Der sieht extrem krass aus. Ah, das ist einfach nur ein Flügel von einem Flugzeug. Ah ja, dann ist ja noch ein bisschen geiler. Darf ich? Haben wir nur einen Flügel. Ja. Ja moin, Alter, wie spielen wirklich. So, liebe Herren, ich bin auch mal weg. Ja, voll Euch easy, viel Digga. Spaß noch. Dankeschön, Dankeschön. Vielleicht bis später. Easy, gönn dir. Ciao, ciao. Oh fuck, will ich dich am Schluss anhaben. Also okay. Tschüss. Spaß. Ja. Ups. Also schwer sieht es halt eben nicht aus, wenn du jetzt einmal so schaust. Schwer sieht's Ja, das ist so. Nein! Oh, scheiße. Ich hab, glaub ich, beim genau gleichen Ort Ups gesagt wie du. Ich beim Haag. Mir alles gut. Ich bin dir voll leer reingefahren. Nein, das hat nicht funktioniert. Schade. Oh fucking Wallride wechseln. Aber der ist nicht schwer. Und bin ich gerade ein bisschen zu dumm. Also ich habe bis jetzt einen Wallride-Sprung gesehen, aber der ist nicht schwer. Schaffst du safe. Ist die Nein. gerade Ehre genommen am Ballon gestanden? Lies mal, was auf dem Ballon steht, bitte. Achtung. Achtung. Ja, Achtung, Achtung. Ehre Ist mitgenommen. gen Ah, ja, Ehre ja, Ehre genommen. Ja, dann fahr weiter. Grins. Mir kommt nicht nach Ehre genommen. Doch, viel So. Glück. Viel Wow. Glück kommt noch. Toll. Do not take Winch. Ah, du kannst ja Probe durchfahren. Bruder. Also mal Probe durchfahren kann, Alter. Das habe ich eben zuerst probiert und verkackt. Du Wallride Sprung geschafft. Und da kommt der nächste. Nicht dein Ernst. Aber nein, sie sind beide einfach, sind beide einfach. Und der erste verkackt. Schon wieder. Also ich finde, der Meteor macht schwerere Wallride wachsen. Und der Meteor nimmt die offene und er hat die zu nicht mehr. Ah, Mann. Das weißt du, was ich meine mit offen und zu. Nein. Die enge und es gibt ja Kurven, die sind nicht so eng. Es gibt ja weißt du, was die weitläufiger sind und der Meteor nimmt glaube ich die weitläufiger. Ah, Mann! Ja, wieso nicht so viel. Ja, jetzt schon, ja, vorher bin ich zu spät. Also zwei hat's, das weiß ich. Ich weiß nicht, ob noch mehr kommen. Doch, es kommen noch mehr. Ich sehe es auch nach drei gesehen. Aber das ist ja nicht so schlimm, oder? Sind Ich nicht so bring's schon Infinities wie der irgendwann Meteor an. macht. Ich glaube, das sind ja die einzigen. Ja, am Anfang. Ah, jetzt bin ich wieder zu spät raus. Oh Gott, ich bin einfach Aber es überdreht. kommt später nochmal einer. Also auf jeden Fall zwei Dings, zwei Wallride-Wechsel, dann kommt ein Dings, ein Micha Wallride und dann kommt nochmal eine. Weiter weiß ich nicht. Wieder zu früh ficken. Aber ich habe gerade den wunderschön gemacht. Alter, beim anderen bin ich einfach oben an die Kante angekommen. Na, come on. Aber dass er das am Anfang macht, ist schon ein bisschen assi. Ja, okay, lieber am Anfang muss rasch als vor dem Ziel. Und wir sind auf 4 Zuschauer und haben einen Kommentar, der Kommentar von Kommentieren, der Kommentier, die Kommentieren, die Ficken, Kommentare kommentieren. So. Hast du Oder habe ich das falsch gesehen? Habe ich falsch gesehen? Okay. Hä? Hast du mal irgendwie Sport oder so früher gemacht, eine Medaille gewonnen? Ja, wegen. Was für irgendwie so welchen Sport? Unihockey und Fußball. Hey, du bist ja so ein Ehrenmann, spielst auch Unihockey. Ja, ich find's nicht so geil. Ich habe sogar so Unihockey lieber da, Bro. Opfer. Ich habe an meiner Wand drei, nein, fünf Fußballmedaillen, obwohl ich 2 Jahre lang Fußball gespielt habe. Also ich habe 5 Fußballmedaillen und eine Medaille, die ich mal in mir gefunden habe in Spanien. So ist so Triathlon-Medaille. Läuft. Und ey, hast du jetzt mein neues Video gesehen? Ich hatte gestern geschrieben, aber ich habe es nicht mehr gehört. Oder Nein, voll nicht, voll nicht. Das kannst du voll nicht machen. Schlabbereien, Mann. Streams sind gerade am besten schauen. Schlabbereien. Einer der einen Clips bist du dort vorhanden. Und im einen gehört man dich, glaub ich, auch, oder zwei, ich bin mir nicht sicher. Aber Minimum einer gehört man dich. LOL! Beim zweiten kannst du cheaten, beim zweiten Wallride-Sprung kannst du auf die Röhre gumpen und nachher von der Röhre an den Wallride an. Das ist mir gerade aus Versehen passiert. Sabotierte Sabotage. Ja, come on! Ja, der auch geschafft. Gut, Alter, wie viel kommt da noch? Weite Micha Wallride. Oh, nein, der Micha Wallride ist so unsmooth gebaut, noch nicht dort verkackt, Alter. Muss ich schnell anschauen, wenn man anschaut. Wieso stehe ich immer zu früh raus, Mann? Probieren wir, ob man dort anfahren kann zum Punkt, weil das sieht man ein bisschen nervig, oder so. Ah nein, der steht oben auf der Plattform. Also, da. Scheiße. Also da kommt ja jede Menge. Weil der Punkt ist hinter uns auf der riesigen grünen Plattform. Voll. Aber über das zweite Wallride wechseln kann man cheaten. Ups. Ja moin, ich habe dann mich ein Wallride komplett verpackt. Weil ich zuerst schon wollte anziehen und nachher runterziehen. Und nachher wieder hochziehen. Ha, jetzt come on, Mann! Oh, chill, Alter. Jedes Mal, wenn ich es dort über schaffen würde, bleibt das scheiß Auto mit seinen verfickten Dreckskackreifen hängen. Alter. Ja, komm, leck Eier! Fick dich, Mann! Okay, ich starte nachher eine andere Map, wenn du das willst. Also so habe ich das rausgehört. Ah. Wollen wir noch ein Blackout spielen? Also #LeoBlackout heißt die Map. Keine Ahnung. Ah, das sieht interessant aus. Und sind von Italiener oder so etwas. So, spielen, markierte, Stand. Was? Ach, jetzt spinnt wieder die Liste um. Also, wir hätten Stoop Cat, was? Stoop Cat B Day. Das sieht aber nicht schwer aus. Give me one second. Alter, krass, dass man die Liste umspielt. Ich bin auch das ja egal. Aber wenn die nicht so schwer aussieht. Komm bei mir in die Dings sind, also ich lade dich grad noch. Also Einladung sollte jetzt gerade ankommen. Jo, ist da. Also ich weiß nicht, ob die schwer ist oder leicht ist, keine Ahnung. Okay. Aber sie sieht einfach aus. Ich nehme auf der Voltic. Oder zu einem anderen. Ich glaube, der Voltic ist der beste. Hässlicher Voltic auseinander nimmt, dann heisst das etwas. Oh, der Voltic hat so einen hässlichen Sound, Alter. Ich kann so ein scheiß Elektroauto. Na, meine. Das ist ja irgendwo logisch. Hui! Entschuldigung, das hat müssen sein. I am the one. Ich habe gerade so Bock gehabt, Mann. Ich habe sie vorher gerade gemacht, aber ich bin nicht rausgegangen. Ich bin Ja, voll. keine Es Ahnung. hat genau eine Palme mit riesen Plattform. Ich fahr genau Ups. in die Palme rein. Abgeflutscht. Wow. Rat mal, was genau vor mir jetzt ist. Das Ziel? Soll ich hinfahren? Ja. Wow, Alter. Na toll, und ich verkack nochmal. Ich Opfer. Was, nochmal? Noch ein paar geile markiert. Ich Ey, hab wie nochmal scheiße bist verkackt. du eigentlich? Ich weiß es nicht. Das ist meine erste, okay, sozusagen meine erste Runde, das andere vorher ist meine erste Runde gewesen, aber wie? Bro, wie? Ich hab keine Ahnung. How? Digga, ich hab, How ist weißt du, wie fein übergesteuert? Ich kann so, weißt du, wie ich normalerweise ausgleichen? Ich suche noch nach einer Team Asian. Team Asian. Als ob man da drunter nicht findet. Ah, doch, Dings ja. Team Parkour. Ey, gut, dass wenn man Team Parkour eingibt, dass entweder nur Parkour kommt oder einfach gar nicht. Hardcore Parkour Team La Salle. Ruma Parkour des Ninja. Des Ninja oder irgend so etwas. Ninja. Verbrannte Schieß. Ich hätte jetzt vorher, okay, nice. Ich kann nichts wollen sagen, ist alles gut. Gut. Warte, Team Wave Speed Truck. Beschreibung. Congratulations to DMX3751 and MUCXI winner of the Core and Cap Team Race Event. Winner. Ah, okay. Nein, warte, ich gehe auf YouTube suchen. GTA 5 Unfall Team A, ja, Team Parkour PS4. Das klingt ja gut. Ich hoffe, die sind auch alle noch möglich. Da. Team Parkour! Warte, ich muss sie kurz markieren. Team Parkour Course, ah. Ah ja. Geh weg. Meine. Und. Also. Job, Spielen, markierte. Ich muss alles durchsuchen, sonst finde. Oder warte, ich suche dich, jetzt wenn ich ihn nicht finde, dann spielen wir den Blackout Parkour. Oder Blackout müsste man. Ah, jetzt ist ja die Dings. Okay. Alles so gut gelaufen und dann. Okay, alle aus der Team Parkour sind drin, also dann wäre ich für Wallride Flips plus more. Okay, das sieht einfach aus, aber ich sehe es nicht noch. Es hat für, okay, nein. Es hat fast 50%, das ist schon gar nicht. Mann, wo ist die Map jetzt denn? Bro, die ist gerade vor einer Sekunde noch da gewesen, warum ist die jetzt weg? Au! Alter! Mies! Wo ist jetzt mit dir? Ich pack das nicht, es ist gerade vor ein paar Sekunden ist es noch die nächste. Ja, das Spiel mal jetzt das, wo 33% hat, was von Wallride heißt, okay. Alter. A Termine. Okay. Gut, wer kann übersetzen? Ich glaube, der hat geschrieben, er hat einen Termin. Genau. Bin mir ziemlich sicher. Ah ja. Ja, du? Du, es gibt's halt, weißt, die Leute haben amig Termin, oder? Ah was? The fuck? Was ist jetzt passiert? Wieso bin ich jetzt? Hä? Was bist du am falschen jetzt schon? Ja, irgendwie. Ah ja. Was? Ja, hör auf rumfurzen, du Arschgesicht. Also, wir denn jetzt festlegen, der Typ hat einen Termin. Okay. Der Typ hat einen Termin. Der Typ. Oder will er euch sagen, wir haben einen Termin, wo am Ende von diesen Wallrides auf uns wartet? Das könnte auch gut sein. Das könnte auch sein, gell? Ah. Also ein Wallride mit Story. Und es ist Winter. Wir haben einen Termin an Da Weihnachten. stürzt der Flieger ab. Fuck, ich hab das noch gestreift. Okay, es sieht aus, als wäre da so voll 9/11 Stimmung so an Weihnachten. Nur hat's nicht einen Flüger, zwei Flüger, sondern irgendwie 2 Trillionen Flüger. Genau. Christmas. Alter, sind das so geile famose Elemente, Alter. Ja, wie willst du mich gleich oben weghauen, wenn es oben eine Bande hat? Du Opfer. Aber wir haben verkackt. Yes, immerhin. Das ist jetzt Bombe. Bombay. Bombengleiter noch nicht überdreht. Hast du geschafft? Ja. Scheiße. Ja. Oh, ich glaube, ich schaff's an Termin, Bro. Ich schaff's an Termin. Grenze, Grenze! Ah, da ist Termin. Ja, ich Niemand glaube, weiß der was. Termin ist wahrscheinlich das Familienessen, ja. Ah ja. Also so unsere Idioten-Crew-Familie, ja. Okay, nein, du kannst nicht Flieger fliegen, oder? Und wer sonst ist das jemand, der Flieger fahren kann. Und wieso wir das Idioten-Crew-Familienessen nicht einfach so im Restaurant machen, sondern so behindert erstmal im Parkour fahren, muss ich euch das wirklich erklären. Es ist das Idioten-Crew-Familientreffen. Wir sind Idioten. Darum. Ja, und das ist diese Event gewesen, du hast wollen starten, also das hat auch schon einiges. Ich bin übrigens vor dem Ziel auf dich am Warten, gell? Fahr mal hinter Ski. Okay, Ich habe den Punkt nicht bekommen, fuck. Okay. Scheiße, ich bin für Ski gefahren, tut mir leid. Falscher Knopf gewesen. Habe im Auto das Rückwärtspedal nicht gefunden. Oh yes. Aha, okay. Okay. Ja. Ja. Ja, gibt's halt. Ja, gibt's halt. Ja, Ja. ja. Gibt nichts, was nicht gibt. Gibt's nicht, was nicht geht, ja. Nein, es gibt nichts, Schach. was nicht gibt. Ja, Schach Korrekt, gibt's ja. nicht. Ja, korrekt. Ja. Genau. Ja, genau. I like it. That's the way. I like it. Ja. Lade, lade, Bildschirm, immer diese Lade. Alter, vom Parkour, da ist Terrorists versus Air Force. Ah. So, markiert ist markiert. Ah ja, der Mapperbauer heißt haha. Also willst du Blackout fahren? Ich weiß nicht, was das ist. Aber ist anscheinend in Spanier. Walride Bugado Nao Mod Bara Pros 4, 2,4 Min por Volta #Pork Porkmods #DannyRep #Zell #Fiorito #Lipau #Augusto. Okay, what the fuck? Ah ja. Wer kann nicht August so oder irgendwas August so. Gell, musst ja x machen. Aha. Mach mal x. Ich bin am WhatsApp schreiben, du Missgeburt. Tsch, tsch. Okay, die Map werden wir nachher spielen. Die heißt Weed for Speed. Die wollen wir unbedingt nachher spielen. Ah. Wer kann's mir Sweet for Speed? Tja. Ui. Und du bei mir bitte in die Runde? Aha, hast du schon eingeladen? Ach so. Eigentlich schon. Ja, hier. Eben, spielen wir nachher Weed for Speed. Speed, Weed. Weed for Speed. Weed, Speed. Also eine Runde geht 2,4 Minuten. Krass, Alter. Ist mir erst jetzt aufgefallen. Schau dir letzte Hashtag auch Gux zu. Ja, guckst du, ja, voll. Wer ist das? I don't know. Ja, der Augusto halt. Ja, wer kennt ihn nicht? Eben. Er kennt ihn nicht, Mann. Der grosse Augusto. Er ist größer als. Keine Ahnung. Er ist größer als du. Ja, Das ist alles so hell, Alter. ja, ist komisch. Also die sollte gemoddet sein anscheinend. Du Hurensohn. Ja, ich sehe es am Licht, ja. Du hast eh einen unfairen Vorteil, weil du hast ihn schon unter ich. So, ich mach jetzt eh nur wieder. Aha. Voll. Oh Gott, was ist das für... Oh lol, was sind das für Elemente, Alter? Was sind das gerade für Elemente, wo ich gerade durchfahre, wo ich drüber bin? Ja, Was ist das, Alter? Kein Plan. Also die Elemente kann man nicht, also es ist sehr wahrscheinlich gemoddet. Typisch mir sympathisch. Da steht einfach Leo ist so ganz LED-farbene Schrift. Okay, jetzt kommt ein Wallride. Wir müssen durch die Elemente durchfahren, wo wir gerade durchgeflogen sind. Du siehst ja sogar nichts. Ich gesagt, ich gar nicht. Ich bin aber rausgeflogen, weil ich nicht gesehen habe. Ja, man sieht mega viel. Oh, wow! Aber die Elemente sind geil. So, natürlich krass. Ah, cranky shit, oben nochmal. Mann, ich gehe wieder raus, weil ich einfach nicht gesehen. Erst etwas können dort sehen, Mann. Wow! Got the point. Ja, ich nicht. Ich hab einfach nicht gesehen. Ja. Ich habe mich halt einfach so an einem Strich orientiert und probiert immer Ja, mach ich auch, aber ich sehe halt trotzdem nichts. Ja, auf das habe ich gar nicht geschaut. Das ist mir scheißegal gewesen. Ja, einfach nur dem Strich folgen. Ja, mich fuckt halt ab, dass immer das Bild immer so wie einfach flackert. Das ist gemein. Ficke. Also ich sehe, wie eine Runde 2 Minuten und 40 Sekunden geht. Ah. Wahrscheinlich hat er mit seinem Mod-Menü wahrscheinlich eine Sicht, wo er die Teile wahrscheinlich nicht mal so komisch sieht, als er auf dem Boden sieht. Ich frage mich, wie dass es möglich ist, so Mod-Menüs, also Teile, die es in GTA nicht mal gibt. Das Ja, das habe ich mich auch schon gefragt. Es ist wie wenn du Minecraft spielst und nachher wieder einen Block hast, der gar nicht existiert. Das ist schon unlogisch. Bin vor dem Ziel. Ach, bei der Wand rein. Ich finde die Map ist nicht so geil gewesen. Hätte besseres können machen, finde ich. Naja. Okay, geh rein. The fuck, was ist los mit dir? Keine Ahnung. Ist der Daumen oben, wird man dich loben. Ist das so? Ah ja. Wenn du meinst. Ja, du, ja. Ach, nicht Rave, sondern Race. Alter, ich kann nicht schreiben. Online-Shop spielen, markierte stehen drinnen. Tu ich den gerade rauslöschen, weil wir den jetzt gerade schon gespielt haben. Nein. So, Okay, ich gebe dort die Auswahl zwischen Atomic Pie Wallride, ich habe fast Pi vorgelesen, oder Camper in Wully. Keine Ahnung, mach irgendwas. Also sie haben beide zu viel Prozent, finde ich. Oder machen wir den Weed Parkour, also Weed for Speed GP000. Mach einfach irgendwas, was nicht allzu einfach ist, nicht allzu schwer, dann bin ich zufrieden. Ja, also da muss ich nur mal kurz schnell meine Liste durchgehen. Also nicht allzu leicht und auch nicht allzu schwer. Genau, Ist das ihre Vorliebe? genau. Ah, machen wir 525 Palle Wind. Das ist eben das, was du nur am Dings, am Flügel fahrst. Mach so. Ich bin ein Seepferdchen. Bist du behindert? Nein, ich schwimme. Alles klar, ich mache mir Werbung für Bitcoin. Du bist ein Bitcoin. Du bist ein Arschgutzli. Und du ein Wichsgutzli. Lieber als ein Arschgutzli. Nein, Mann. Als Gutzli könntest du auch noch im Arsch von einer richtig geilen Frau stecken. Passt. Wichs Gutzli, dann wichsen einfach ein paar Typen auf dich drauf, du Sau. Ah, Verstehst Du hast jetzt gerade mein Leben versaut. Ja, das kann passieren. Noch nie American Pie geschaut, Mann. Du kleine Snitch, du. Musst du mal reinziehen da, warte, welcher ist das gewesen? Ah, ziehst du die College-Teile rein. Alles, was College dran steht. Ist das so verstörend wie heißt wie Jackass? Nein. American Pie ist einfach so Komödie. Alter, schau mal mein Auto an. Mein Auto ist der weiße Blitz, Alter. Mann. Das tut bis zum Boden, der weiße Blitz. Das ist ja gar nicht der Flügel, wo man muss drauf fahren. Du bist auch der weiße Blitz. Hoppla, Das wird unten. Ich check's nicht. Ja, du musst in dem grauen Teil fahren. Du kannst ein bisschen unten auch ein bisschen über dem grauen Teil fahren. Da habe ich dir noch etwas gesagt. Achso, I did it. Du kleiner Ficker. I know. Gut, was das denn? Oh. Man. Oh, der Flüger hat mich abgeprallt. Ja, diese Scheiße, ja. Ja, diese große Scheiße. Alter, ich nenne mich offiziell bei YouTube und zu der weiße Blitz, Alter. Nein. Nein, das ist ein Witz gewesen. Was wie nennst du dich? Der weiße Spritz? Fast der weiße Blitz. Also. Weil ich gerade GTA der weiße Blitz bin. Aber das ist nur ein Witz gewesen, nein, ich nenne mich nicht. Ups. Stimmt. Grau, nicht Flügel. Gell, wieso nicht der weiße Spritz? Ja, ich bin der grüne Jay und du der weiße Spritz. Gibt's halt. Dann mache ich einen neuen Account, wo so heißt, aber ja. Oh, die Map sieht verdammt geil aus bis jetzt, ja. Ja, da hinten ist es einfach easy schwer. Also für mich jetzt gerade. Was ist sie für dich? Easy schwer. Ich komme da irgendwie nicht Also richtig einfach schwer. an. Ja, voll. Ja, Also es für ist dich wird es einfach, aber es ist einfach auch nicht sein, für schwer. mich ist es schwer. Ah ja, das ist irgendwie nicht logisch. Ficker dünn. Hör auf Oh, zu das ist alles pfeifen, Mann. extrem weiss. Nein. Mann! Frau. Jetzt mal, du kriegst nicht mehr von mir die Hause. Was? Ich würde sonst, zum Glück kriegst niemand bei mir die Hause, sonst würde ich denken, ich wäre der größte Spaß, die Alter. Du bist der größte Spaß, die Alter. Danke dir auch. Nice. Oh, ficker ju. Verdammt! Hast du die Kugel gespürt? Du bist eine Kugel. Ah, ich hab's vor dir geschafft, Opfer. Ah, du Kugel, du. Der nächste Punkt bei mir ist Ziel! Ah, du Kugel. Da kugelt sich einer vom Lachen. Haha. So, I did it. Finally, I did it. Hallo? Boah, Alter, wie knapp. Weil meine Annäherungsmine berührt mein Arschlöchli noch. Alter, wer kann's nicht? Ich suche auf YouTube GTA 5 Troll Race wird Deutsch eingegeben, was kommt nachher? Deutschland! Deutschland. Wer kann's nicht? GTA 5 Troll Race Deutschland! Ah ja, das sieht auch definitiv nach Deutsch aus, das ist irgendwie griechisch oder so etwas. Ich bin der Ante, ich bin eine Ante. Ja, du bist der Ante, da hast du recht. Oh yes, Alter, der Ante, wer kann's nicht? Der Entenkatze. Da warte, bei mir hat's geläutet. Hau ab. Lass mich doch so rumlaufen, wie ich will, Alter. Lass mich doch rumlaufen, wie ich will, Alter. Nein? Nein, wieso sollte ich? Nein, bin ich nicht. Was bist Ja, du nicht? genau. Im Zimmer von meiner Mutter gewesen. Na, wegen hast du ihre Sachen an. Nein. Nein, ich habe schon meine Sachen, aber ihr Zimmertür ist halt offen, ich weiß nicht wieso. Ah. Schiene, hast ihre Sachen angezogen, dich geschminkt und dann vor dem Spiegel Ja, getanzt. weißt wie gern, Alter. Aha. Okay, ich gebe dir zwei Auswahl. Einmal russische Röhre oder Troll Race 5. Machst du mal Troll Race 5. Also ich muss sie aber zuerst markieren. Ach ja. Vom Bolotov. Das ist so ein richtig krasser russischer Typ. Der hat so richtig harte Maps. Okay. Die habe ich die ganze Zeit gesucht, die Map. Die muss ich unbedingt markieren. Die heißt. Okay, das kann ich nicht aussprechen. Warte, ich übersetze mal, was das ist. Habe ich noch nie gehört von dieser Map. Okay, das kann ich nicht aussprechen. Klingt interessant. Google Trans, genau, Google Trans. Google Transe. Ja, genau so. Übersetzen. Und zwar von. Nein, von Ruski auf Deutsch. Tabelle der Dortmund, ja. Trigonometrie. Was? Tabelle der Trigonometrie Italien. Ah ja. The fuck? Die Frage ist das ein Verwandlungsrennen, okay. Man kann sich irgendwo nach russischen Zeichen suchen. Ich hätte auch die Map jetzt spielen. Map sieht extrem geil aus. Woher kommt jetzt die Map, Alter? Level German Map. Ja, ich spiele mal halt Level German Map, weil die Map noch nicht drin ist. Aber Bolotov ist ein geiles Siech. Also hat eigentlich nur russische, also er ist Russ halt einfach nur so extrem hart gemoddete Scheiße. Die aber extrem geil sind. Und er nennt sich Bolt. Keine Ahnung wieso. Usain Bolt. Nein, also er ist halt im Dings im Spiel Bolotov. Oder Bolotov 98_0-0 und aber er sagt in den Dings in den Maps und so steht nur Bolt oder im Dings Titel #Bolt. Aber es gibt von ihm keine Map, wo er nicht gemoddet hat. Und das finde ich halt so geil. Ja, sorry. Hat kurz Mikrofon ausgesteckt gehabt. Rocket Okay, du musst Rocket Voltic nehmen. Das ist ein Level German. Germanity oder haben wir alle die Germanitis und wieder dunkel. Das ist aber nicht meine Schuld, das habe ich nicht können ändern. Ja, ist so. Hat für meinen Kopf einfach durchs Gitter schauen. Ach Digga, also. Ach so, da ist so falsch. Sag mal so, die Map ist scheiße. Das ist schon. Der Anfang ist schon Troll Factor S. Boah, du Ach Assi! Digga. Ich jetzt bin ich runtergefallen. Kann ich doch nicht dafür, wenn du da kommst wie so eine hure gestörte Siech da. Und ich habe genau verpasst, Wieso Rakete? Mann. Genau verpasst, Alter. Alter, ich überdrehe die ganze Zeit. Ha, ficke! Oh, ich hab das schon. Easy as fuck. Du bist easy as Der fuck. erste Punkt nach 100 Metern, 1 Minute 30 gebraucht. Hey, Was soll ich jetzt jetzt hör doch auf, du Drecksauto, du. Geil, es überdreht hure schnell. Ja, voll. Ach, du kleiner Fisch. Der Verbraucher wird gebracht, definitiv. Mann! Ha, jetzt come on! Immer noch dort, du bist Alter. Ja. Das kotzt mich so an, Mann. Nur weil das so scheiße gebaut ist, ey. Die Lieblingsdisziplin kommt. Was hassest du wegen welchem Grund sind wir nicht vor? Das hat etwas mit Kumpen zu tun und Au, Wallrides. Bruder! Mann! Es kommt Wallride-Sprung mit Rocket Voltic. Also ich hätte einen gesehen, ich weiß nicht, ob mehr kommen. Yes! Gecheatet! Ficke. Oh. Das ist zu viel. Oh. Oh Mann, und es ist so dunkel und mein Fenster ist hinter mir, Mann. Mach den Laden aber. Ja, ich kann nicht. Dann müsste ich zuerst mein Bett verschieben. Ah ja. Ja. Also schlafst du mit dem Laden durch oder was? Ja. Wie kannst du das? Wieso nicht? Gell, der Anfang da ist schon Asi. Na, schön. Und immer wenn ich Respawn drücke, aus Versehen Dings. Speed. Hey, die schießt mir Bauer. Oh, und dann noch genau so ein Scheißding hinten dran. Mann, ich bin komplett falsch. Vielleicht kann ich von da cheaten. Nein. Ah, fuck, Alter. Das ist die Leute, die auf der Brücke gelandet wären. Come on. Ich freue mich so nicht auf den Wallride springen jetzt. Oh Gott, vielleicht ist das ja nicht mal das Ziel, ich hab glaub ich gerade in. Null, ich hab glaub ich Was? Okay, nein, mit Idee hat sich alles relativ schlecht herausgestellt. Ach du Hundesohn. Ich kann wieder sagen, obwohl du so machst, so ein bisschen wo man nicht drin ist. Dankeschön. Ah, no. Ich kann nicht viel sagen. Aber die Anfahrt ist ja so hässlich, Mann. Ja, schon. Ich habe den Wallride-Sprung geschafft und bin rausgefallen. Nussgipfel. Willst du rausgehen? Ja, jetzt dann, ja. Hey. Jo, Hose. Genau da, wo ich den Wallride-Sprung geschafft habe, Alter. Mann! Ach, ich hasse dich. Ja, aber ich würde sowieso sagen, jetzt ist fertig GTA. Ich muss noch ein paar Sachen erledigen. In dem Fall, danke vielmals fürs Zuschauen. Hoffe, ihr habt Spaß gehabt. Bis zum nächsten Mal. Euer Green Jay. Peace.